Frag mi nìt uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, der Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, sag ich mal, so 100K. Also weißt du, also ich mach's auch gratis, mir ist ja gleich. Ja, Grüß euch, die Herren. Grüezi. Grüezi wohl, die Herren. Wie ist euer Name? Mein Name ist Thiago Santos. Wie Name? Herr Santos. Ja. Arbeiten Sie im Weedshop, Herr Santos? Ich muss da noch etwas abklären, aber also ja, eigentlich, wenn alles richtig läuft, schon, ja. Okay. Und Sie, arbeiten Sie im Weedshop? Ja, ich arbeite im Weedshop. Wie ist euer Name? Hentis ist mein Name. Wie Name? Refchi. Herr Refchi. Ja. Hat er frei heute? Ja, weil ich am Abend arbeite. Ich arbeite in der Nacht. Okay, gut. Ich mache Nachtschichten in der Mehrheit. Wie ist euer Name? Bin. Bin. Wie? Wie bitte? Bin. Bin. Herr Bin. Nein, Finn mit F. Finn, Herr Finn. Ja. Ist das richtig, Herr Finn? Ja. Finn, Finn, Ja. Herr Finn. Nein. Finn. Ja, das Ist ist. euer Chef da? Ich bin der Nein. Geschäftsführer vom Weedshop. Ich möchte das Wörtchen mit dem Chef reden. Also ich bin Elfer, Thiago. aber Wie 12 bitte? ist nicht da. Ich bin Elfer, Elfer. Also Geschäftsleitung. Aber unser 12 ist gerade nicht da. 13er. Tut er ihm ausrichten, hä? Dass der Herr Santana da war mit seinem Bodyguard. Habe ich Blut am Gesicht? Brauchen dringend das Gespräch. Hä? Und ihr seid Ruhe, wenn der Chef redet hier, Himmel Sterne. Hey Dennis! Ist das gut, hä? Haben die einen heimlichen 13er? Putin, komm. 13er, amigo. Hey, voll, Alter! Alter, voll krass, Mann! Ja, gern, gern, gern. Grüß Hallo, miteinander. die zwei Herren. Grüß wohl. Guten Abend. Hallo, Wie ist guten Ihr Name? Abend. Susanna Diva, mein Name. Und Ihre? Adivo. Frau Adivo. Nein, Diva, Diva. Frau Diva. Genau, richtig. Grüß wohl. Mein Name ist Warum? Paco, Herr Santana. Der kennt meinen Neffen, der Paco. Ja. Ja, kenne ich, jawohl. Ja, Wenn's was nicht ist ein bisschen mit dem? kalt? Nein, mir ist eigentlich relativ heiß da drin, also könntet mal die Klima runter tun, ich sage Ihnen. Viel zu heiß. Was meint dein Vater da dazu, wenn er so rumläuft? Da? Mein Frau Vater Diva. ist leider gestorben. Ah, Also ab sehe dem so, warum. Punkt hören wir auf, oder? Und Ihre Mann? Mein Mann, ich weiß tatsächlich gerade nicht, wo er ist. Ja. Aber warum haben Sie den Namen nicht angenommen von Ihrem Mann? Wie bitte? Haben Sie nicht den Namen von Ihrem Mann angenommen? Nein, wir haben noch nicht geheiratet. Also, wir sind verlobt, aber noch nicht geheiratet. Wer ist denn Ihr Mann? Der Jamal Weezy. Der Herr Wiesi. Das ist Genau. schon der 10., den du hast. Mhm, weiß ich. Entschuldigung, Andere einen Frage. Moment, warte. Wie ist Ihr Name? Arschloch, du. Geil. Wir reden hier mit der Wand. Wie ist Ihr Name, habe ich gefragt. Was meiner? Ich dreh durch am Lackräum! Muss ich mich wiederholen? Wie heissen Sie? Der Herr. Der Herr Hubib. Wie bitte? Herr Hubib. Ubib. Also, ich muss Ihnen eins sagen. Pink ist eigentlich meine Farbe, wissen Sie? Ja. Der Herr. Das Ich rede mit Ihnen, falls das nicht aufgefallen ist. Sie, der Herr, sorry, ich muss arbeiten. Kennen Sie Also, nicht? Das ist der Frau Diva. Fritz Weber. Ja? Herr Weber. Herr Weber. Ist euer Chef da? Ich bin der Chef. Also Frau Diva, da. Schau jetzt. Danke vielmals. Da hat es Danke. gemacht, jetzt wird er repariert und gewaschen und dann ist es. Super, danke schön. Ja, was ist denn der Herr? Interesse. Wir müssten mit dem Herr vom Haus reden da. Ich bin der Geschäftsführer vom Weedshop und ich würde gerne mit eurem Chef reden, wenn das möglich ist. Also der Chef ist gar nicht um, ich bin der Höchste, der rum ist. Ja, das bringt mir nicht viel. Du Pimmelberger! Alter, seit wann so schick unterwegs, Mann? Damn. Wie ist euer Name? Meine? Wie ist euer Name? Hä? Wie ist euer Name? Was gibt's zu lachen? Ah, herrlich. Medi, Bro, du? Medi, wie Name? Medi Eddy. Herr Eddy. Ja, genau. Herr Eddy. Der verwechselt mich sehr wahrscheinlich mit meinem Neffen, der Paco. Ich bin der Herr Santana, ich bin sein Onkel. Ah, freut mich, Herr Santana. Freut mich. Was macht ihr Freut so in mich. dieser Stadt? Das ist Nicht mein viel. Bodyguard Putin. Okay, freut mich. Hallo Bodyguard. Hallo. Haben Sie ein Geschäft oder irgendetwas in dieser Stadt? Ja, schon sicher, ja. Was denn für ein Geschäft? Ein legales Geschäft mit Mais. Mit Mais, okay. Ja, Nicht interessiert, hä? Ich bin Also, schönen Maisbauer. Abend noch. Komm Putin, da sind wir zu viel Geringverdiener rum. Da.